Hallo und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge der Let's Plug Flight. Schön haben wir den Weg wieder gefunden zu unserem kleinen, feinen, schlichten Zuhause. So, jetzt haben wir es mit der Elena. Ja, wir sind fleissig eine recht große Menge Salz am Kochen, abkochen. Auch läuft. Wir haben endlich Löwenzahn gefunden. Und genau, haben noch ein bisschen Begegnung mit den Kojoten gehabt, wegen dem wir da auch ein bisschen am Blüten sind, beziehungsweise uns haben müssen verarzten. Oder mal schauen, wie es aussieht. Wir haben auch vollständig behandelt. Dann wir zurück. Der braucht noch ein Zeitchen. Ja. Und das essen, ein bisschen Spaß raus. Ja, dann würde ich sagen, geht es nachher mal Richtung Gegenmittel brauen wieder. Und, was wäre noch gut? Großen Ofen für einen Topf, das ist auch irgendwo klar. Aber na da, das erste Fell, beziehungsweise Leder. Was kann ich jetzt mit dem machen? In Fetzen schneiden, hä? Schneiden wir sie Fetzen. Cool. Und was kann ich mit dem jetzt anders machen? Ah, okay. Ah, okay. Ah, okay. Hallo, Wasserschluch und Bakterien haben wir 300 Milliliter. Hey, oder? Das würde sich lohnen, sind auch meiner Meinung, oder? Ja. Ja, mit meiner Meinung. Es gibt keinen anderen Weg. Spaß. So, also, herstellen. Wo haben wir da den Trinkbehälter? Cool. Jetzt bin ich gespannt, kann ich den am Gürtel tragen? Nice. Cool. Der Rest ist Inventar mehr. Da. Gut, dann haben wir Salz auch gemacht. Jetzt gehen wir mal schnell. Ich muss den Fisch noch machen. Den Fisch durchrasseln. Salz in Sicherheit. Ah, natürlich kein Platz. Aber das ist okay, weil wir stellen nachher auch ein bisschen Gegenmittel her. Was ist es genau? Ching-Cheng-Wurzeln. So eine. Ich glaube, das müsste länger. Das heißt, coole Sache. Was ist das? Der große Ofen. Das wäre der da, hä? Vielleicht mal 20 Ziegel. Ja, an sich sollte man das schon machen können. Aber, ja, mal gesehen, ich muss einen Rennofen machen. Was ist denn jetzt ein Rennofen? Hallo, ist jetzt das? Ah, okay. Für den brauchst du genau das gleiche Zeug auch noch. Alright. Vieles zu tun. Fisch auf jeden Fall. Und Wasser abkochen. Ich denke, das ist etwas. So. Werden wir jetzt unsere Trinkflaschen mal mit Wasser füllen. Mal sicher mal Wasser haben. Ja. Dann noch einen Durchlauf uns auffüllen. Ja, es gibt viel zu tun. Aber ich könnte dir jetzt auch sagen, holen wir noch mal ein bisschen Holz. Für die Falle bringt wirklich ein. So. Gut. Ich würde einen grossen Baum fällen. Das war der da. Zeit für das Zügeln, würde ich sagen, oder? Ja, Velina, du bist immer gut gewesen. Ganz einfach. Mit deinen Ecken und Kanten, mit deinen runden und weichen Stellen, mit was auch immer. Ja, ich habe gemerkt, es ist ein Stufe. Tut mir leid, ich lerne noch. Was wir da gemacht haben, eine Stunde sicher retour bringen. Und dann müssen wir schauen, dass wir uns ein bisschen auffrischen. Vorsicht. So, einsammeln. Das freut mich sehr. Oh. Das läuft super, duper gut. Ich hab keinen Platz. Das ist schon gut. Denn wir hacken jetzt den Baum weiter. Bam, bam, bam. Ja, es ist ein zeitaufwendiges Spiel. In der Tat. Aber hey, es macht ja Spaß und das ist das Wichtigste. Gut gemacht. Schaffst du noch einen zweiten? Ja, da ist natürlich jetzt wieder Sachen gewesen, die du einsammeln willst. Dann sammle ich. Also keiner sagen, ich lasse dich nicht machen. Sie ist von... Okay. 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 Dann ist es so. Dann würde ich sagen, hacken wir da die nächste Stelle. Bam, bam. Und was haben wir heute so Schönes gemacht? Erzählt, berichtet, schreibt, lasst eure Sorgen raus. Wenn eure Sorgen meine Sorgen sind. Nein, Spaß. Aber wenn ihr etwas auf der Seele habt, lasst es raus. Bringt nicht in sich hineinzufressen. So, ja. Nein. Oh nein, liebe Leute, ich habe Salz bei mir, das ist nicht gut. Ist ist Die kriegen wir nicht mehr dort rein. Ja, no. Das sind noch 5 Stück. Ah, aber wir können dort. Ist das eine schlaue Idee? Ah, wie viel haben wir jetzt? Noch einen müssten wir auch. Gut. Das heisst, das könnte ich jetzt hier überschieben. Gucken wir mal. Und der könnte jetzt auflesen, oder? So nicht. Wenn ich ein Stück bei mir habe. So, aber jetzt. Ah. So. Es läuft. Das ist super duper schön. Schön, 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 schön. Nur das mit dem Leder müssen wir dann noch ein bisschen mehr in Angriff nehmen. So. Gut. Also ein bisschen verblödet. Kann ich jetzt das füllen? Wasserschlauch, guck. Geil. Jetzt kann ich. Kann ich nochmal. Einfach nochmal drauflegen, oder? Gut, und ausladen. Oh. Das liebe ich halt auch schon an diesen Spielen, wo kannst du ein bisschen rumkruscheln und looten und sammeln und sortieren und gleich wieder suchen. So, das heisst, unsere Verletzung. Aber da. Wenn wir bald auswischen, hä? Nee. Nee. Schnell einen Holzbrücken holen. Kollege, du hast immer noch Salz bei dir, vergiss das nicht. Oh, da liegt ein Stock. Was habe ich jetzt da so eine Markierung? Kannst du so einen Boden bauen? Habe ich jetzt das vorhin wirklich richtig gesehen, Leute? Jetzt ernsthaft? Ja. Versteh's. Tadam, tadam, tadam. Tadam, tadam, tadam. Tadam, tadam, tadam. Tadam, tadam, tadam. Elvina sammelt gerne. Elvina sammelt gern in über Stock und Stein, über Stumpf, was auch immer. Looten, das ist Leidenschaft pur. Fast jeder Scheisser am Namen liegt. Nein, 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 nein. So. Gut. Da schauen wir mal an Coyote. Ein Coyote Ugly. Der läuft sicher jetzt in meine Richtung, hä? Ja, schön zu meiner Base. Ja, chills. I know about a base, about a base. Du bleibst dort hinten, gell? Sag das nur einmal. Bleib dort hinten. Okay. Also, und jetzt will ich da nochmal machen. Für einen Wasserschlauch. Übertragung. Cool. Das ist der fast voll. Gut. Das heißt, nein, nicht ganz. Das heißt Wasser holen. Das heißt Wasser kochen. Das heißt ausladen. Cool. Ja, jetzt wird es natürlich ordentlich. Sehr gut. Gut. Sollte das Salz safe sein, vergiss das nicht. Also, das habe ich doch irgendwie gesehen, wenn ich es richtig gesehen habe. Wenn ich jetzt einen Stock in die Hand nehme. So. Dann muss ich den vielleicht so in die Hand nehmen. Ja, schau, jetzt kann ich am Boden arbeiten. Ja, leck mich. Und da kann ich jetzt etwas einpflanzen. Okay. Jetzt bin ich halt schon irgendwo ein bisschen gespannt. Aber da machen wir nachher, weil wir nicht unbedingt Holz nachdingseln. So. Gut. Und jetzt ist es so, du musst mal trinken vorne. Denk dran, wenn du das Gegenmittel machst, kannst du nachher nicht mehr grad Wasser machen. Da haben wir jetzt einfach ein Feuerzeug, genau. Das ist doch geniale Idee. Denn ich nehme jetzt einfach Steinli, und dann machen wir herstellen. Zerbrechen, zerbrechen. So, jetzt haben wir 2, 4, 6, 8. Nein. Nein. Das hat er jetzt nicht getan, oder? Das sind große Steine. Leute, es tut mir irgendwie ein bisschen leid, dass er die Genialität darf nicht erleben. Wie habe ich denn, wenn ich das gemacht habe? Na, ehrlich gesagt, ich würde es gar nicht wissen. Das ist vielleicht nicht mal gescheiter. Also wenn ich jetzt gut zuschauen, bauen, mit der Feuerstelle machen, und zwar geht das nicht wieder, haben wir Wasser. Nee, nee, nee. So. Gut. Dann können wir nämlich dort noch etwas ablegen. Verstehen wir. Ihr versteht, was ich meine, oder? Oder anders gesagt, Können wir die Steine da jetzt noch einsammeln? Ja, locker. Gut. Weil jetzt kommt's. Legt euch fest. So kann ich das nicht dort jetzt wissen platzieren, wenn ich das so kann. Ja, die Leute. Aha, gut. Also, machen wir es so. Jetzt. Zunder. Holunder. Und. Ah, jetzt wird's Hammer. Da fitzen wir da noch grad rein und machen eine Feuer. Noch einmal, wir machen eine Feuer. Nice. Gut. Wir holen Wasser. Wasser drauf. Gut. Wir spielen jetzt da. Nicht trinken, auffüllen. Gut. Kochen. Bam, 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 bam. Schau. Machen es jetzt gleich. Nein, jetzt geht's lang. Da. Schmeiß es rein. So. Gut, jetzt ist alles trinken. Wahrscheinlich machen sie. Oh. Alles trinken. Nice. Genau, ich sollte mich noch behandeln. Ah, so viele Sachen. Wieso ist die andere Schale nicht? Habe ich jetzt die nicht mitgenommen? Ein Haare Hirsch. So, gut. Aber jetzt. Schön. Und kochen. Gut. Ist vollständig behandelt, Gott sei Dank. Wunderbar, coole Sache. Dann müssen wir da wieder ein bisschen etwas über. Das freut mich. Dann wir können jetzt den Saft machen. Cool. Dann haben wir noch ein Stückchen und ein Zügel. So, also wenn ich es jetzt richtig habe, muss ich einfach da, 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 4 sicher. Dann fitzt man 2 von denen rein. Jetzt habe ich Salz nicht bei mir. Aber das sollte ja falsch halten. Und jetzt da auch nochmal die Hälfte. Wässrig. Haben wir da nochmal die Hälfte. Zu viel Salz. Nicht genügend Salz. Nicht genug Kappen. Nicht genug Ginseng-Wurzeln. Zu viel Ginseng. Wenn ich jetzt aber noch so eine Kappe anschaue. 90 Milliliter. Jetzt einmal gucken. Ah ja, das gut. Wenn wir echt so einen Kamillentee machen auf der anderen Seite. Ja, das ist noch was. Rausgenommen, scheiße. Ja, no. Da mal jetzt an. Genau, jetzt hätte ich doch das können einpflanzen. Das Gleiche ist eigentlich mit den Pilzen. He? Gut. Jetzt möchte ich gleich mal schnell auf das wissen. So, muss man alles trinken. Gut. Geht da das da drauf? Nice. Da noch. Hochkommt. Gut. Und jetzt, wo haben wir da den Orca mit dem Anpflanzen? Irgendwo. Da. Kann ich denn jetzt... pflanzen? Ah, okay. Ah, okay. Scheiße, die Hände senkrecht. Ja, das ist schon cool. Jetzt haben wir da irgendwo nochmal einen Bereich gehabt, oder? Nee, doch nicht nur. Okay, obviously schon. Nein, schau an. Kommt dann eben nochmal einer. Gut. Unsere Kontaminierung geht ab, unsere Gesundheit leider auch. Aber dafür holen wir Abhilfe. Wenn wir das trinken. So. Gibt's noch ein bisschen Bonus? Cool. Coole Geschichte. Okay, too much. Nice. Dann würde ich doch sagen, hören wir auf und sind gespannt, wie es in der nächsten Folge weitergeht. Ich werde wahrscheinlich heute oder morgen noch ein bisschen offline oder einen Stream weitermachen. Wenn ihr wollt, könnt ihr dort zuschauen auf Twitch. Link ist sicher auf meiner Seite. Also, liebe Leute, haben gute Leute einmal, gute Zeit, sind anständig miteinander. Habt's gut. Bis dann. Tschüss. Tschüss.